Всем привет! Хочу в этом видео показать, как мы от рыболовного общества занимаемся подготовкой скворечников к весне. Делается это один раз в год в феврале. Делаем мы это абсолютно бесплатно в свое свободное время. Как бы благодеятельность, что ли, как это можно еще назвать. Ну, типа что-то того. Ну, в общем, и как любая работа, начинается с хорошего завтрака, с перекура. Завтрак в счет того же рыболовного общества угощают. Guten Morgen. Ja. Bist du dann danach 3 Monate zum Übersetzen, ne? Von links her. Ich kann nur Streu, Rückgewehr. Hast du noch von damals gelernt oder was? Kennt ihr? Stehen beim Menno. Und sagen die alle nur mal Pivo Garosso. Oh, Das kannst du knicken. Das wird nix. Das kannst du knicken. Dann musst du ganz weit weg haben. Na komm, lass. Dann musst du einen Feinsprüher haben. Dann machen wir hier 0 von. Weg. Komm, weg. Schreib mal 0. Kasten. Warte. Du kannst ja. Kasten 0. Nummer 0. Nagel habe ich. Nee, warte mal. Was ist das Meisen? Wer möchte Handschuhe haben? Was ist das Ich hab Meisenkasten? auch. Versuchen wir da jetzt noch von links drauf zu schneiden. не получилось с трафаретом. Краска жидкая. Ist das ein Meisenkasten? Ja, das weiß ich. Du kannst ja auch so machen, ne? F und V, wie das reicht. Ja, das ist ja schon gut. Hey, das ist ja Sehr gut. sehr gut, der Junge. Sieht zwar nicht viel, aber Ja, das reicht schon. Da sieht man, das ist Aber Эдин Hammer müssen wir noch irgendwo haben.
Titten irgendwo einer drin sein. Das ist jetzt in 59 Meise, ne? Ja. Ja, der war wohl belegt. Ja, will ich. Guck mal nach, ob da mal so eine bestimmte Feder drin Ja, toller Vogel. ist. 012, ne? 012, okay. Toller Vogel. Noch mal runter. Птичка дохлая. Toter Vogel. Da musst du gleich gucken. Spezial. Heino. Komm mal her. Тоже что-то было, жило. Тучая мышка. Йо. Сломаны для голубей. Сейчас на место его новый. Habe ich hingeschrieben, der Austausch gegen Taumgassen, ne? Ja. Wir müssen noch einmal 23 und 34 haben. Ja, 34 ganz am Ende. Einfach fallen lassen. Also ich habe das als entsorgt gesehen, ne? Ich wollte mich in den Kanal auf die Böschung. Aber werden nicht so weit rein, dann hast du dieses Jahr wieder das Problem, da geht nicht, ich hab wieder einen Hänger und dann holst du den Scheiß da raus, auf Aal. Ja. Ich habe Nummer 70 gefangen. Nummer 70 gefangen, ja. Может, говорит, в канал выбросить. Он другой говорит, ну потом, когда будешь рыбачить, будешь плакать, что зацепился за что-то. И вытащишь скворечник. Бажа груженная.